Wenn du schon direkt nach dem Aufwachen deine ganzen Routinen und To-Dos im Kopf hast und schnell in einen Abarbeitungsmodus verfällst, anstatt dich nach dem Aufwachen einfach mal auf deinen Tag zuerst zu freuen, dann ist dieses Video genau das Richtige für dich. Mir ist irgendwann aufgefallen, dass ich morgens zwar wach werde, aber total schwer aus meinem Bett komme. Und zwar nicht, weil ich super müde bin, sondern weil mein Kopf sofort bei meinen To-Dos ist. Was steht heute an? Was muss ich alles erledigen? Schaffe ich das überhaupt alles? Und selbst wenn ich dann morgens Dinge mache, die mir eigentlich super gut tun, wie meine Morgenroutine, zum Beispiel meine Meditation, dann passiert es mir trotzdem immer mal wieder, dass es sich für mich wie ein Abhaken anfühlt. Und genau deshalb kam mir irgendwann dieser Gedanke von Mini-Abenteuern. Etwas Kleines, worauf ich mich nach dem Aufwachen freuen kann und das mich ja irgendwie halt auch lebendig fühlen lässt. Und ich glaube, das bringt einen manchmal einfach mal wieder ein bisschen mehr zurück ins Leben. Für mich ist ein Mini-Abenteuer nichts, was jeden Tag passieren muss, weil es sonst wieder nur eine Routine ist. Es sollte etwas sein, das du dir bewusst erlaubst. Vielleicht so 1 bis 3 Mal die Woche. Ja, und einfach etwas, das einen kurz rausbringt aus diesem automatischen Funktionieren. Und wenn du in der Früh schon damit anfängst, startest du halt einfach schon mal viel fröhlicher in den Tag. Weil du hast etwas getan, bei dem der Nutzen überhaupt keine Rolle spielt. Und das ist halt so genial. Der einzige Sinn dahinter sollte sein, dass es dir Spaß macht. Ja, und am Ende des Videos werde ich dir zeigen, was für Mini-Abenteuer ich gemacht habe, damit du viel leichter in die Umsetzung kommst. Warum glauben eigentlich viele Menschen, dass Abenteuer immer groß oder teuer oder weit weg sein müssen? Viele Menschen denken bei Abenteuern sofort an Reisen, große Ausflüge oder irgendwas mega Spektakuläres. Aber mal ehrlich, oft sind doch die kleinen Sachen die das Ganze wieder wertvoll machen. Und mein Mini-Abenteuer-Gedanke ist nämlich genau durch so einen kleinen Moment entstanden. Ich war spazieren und auf dem Rückweg dachte ich plötzlich, ach, ich könnte mir ja eigentlich ein paar Blümchen mitnehmen. Und dann habe ich angefangen, spontan ein paar Blümchen zu pflücken und mir einen kleinen Blumenstrauß zusammenzustellen. Und ich hatte dabei wirklich den Spaß meines Lebens. Ich war total im Moment. Und ich bin danach super freudestrahlend nach Hause und habe meine Blumen ins Wasser gestellt und mich einfach ehrlich darüber gefreut. Und da habe ich plötzlich gemerkt, krass, wie kann so ein kleiner Moment mir meinen Tag so hart versüßen? Und genau darum geht's. Nicht darum, etwas ultra Besonderes zu machen, sondern etwas, das dir einfach nur gut tut. Etwas, das dich wieder fühlen lässt und dich wieder mit dir halt verbindet. Und am Ende geht es doch auch darum, dass wir uns unser echtes Leben schön machen. Und nicht nur 20, 30 Tage Urlaub im Jahr haben, auf die wir die ganze Zeit irgendwie hinarbeiten. Ich persönlich finde, wir verbringen den Großteil unseres Lebens in unserem normalen Alltag. Und genau dort sollten wir uns auch wieder diese kleinen Momente schaffen, die sich einfach lebendig anfühlen. Ja, und diese kleinen Abenteuer helfen deshalb, nicht nur dabei Spaß zu haben, sondern auch einfach wieder ins Spüren zu kommen. Und mehr im Moment und in deinem Körper zu sein. Denn plötzlich geht es nicht mehr darum, produktiv zu sein oder was perfekt zu machen. Es geht einfach mal wieder wirklich darum, zu sein. Vielleicht denkst du dir jetzt gerade, klingt ja schön, aber dafür habe ich absolut keine Zeit oder Energie. So, aber jetzt mal ehrlich, 10 Minuten hat eigentlich jeder. Und die viel wichtigere Frage ist doch, was ist es dir eigentlich wert, dich langfristig wieder lebendiger zu fühlen? Denn ich habe irgendwann halt gemerkt, wenn ich nichts ändere, dann funktioniere ich halt einfach immer weiter. Und ich wollte nicht mehr jeden Tag monotoner werden. Ich wollte bewusster wieder kleine Dinge in mein Leben holen, auf die ich mich halt einfach freuen kann. Diese Mini-Abenteuer sind also nie immer gleich. Es ist keine starre Routine. Und das Wichtige ist ja auch, dass du das jedes Mal etwas anders machen sollst. Weil genau das bringt dich ja letztendlich in die Leichtigkeit. So, wie sehen denn jetzt solche Mini-Abenteuer überhaupt aus? Ich mache meine Mini-Abenteuer am Morgen nach meiner Routine, nach meiner Meditation. Weil am Nachmittag, wenn das Kind schon in den Brunnen gefallen ist und du halt schon total gestresst bist,
wird es halt einfach nicht mehr so greifen. Aber auch hier, hey, ganz ehrlich, probier dich einfach aus. Während ich meine Mini-Abenteuer mache, lege ich mein Handy bewusst weg, weil ich möchte in meinem Moment sein. Ich möchte im Jetzt sein. So, und jetzt zu meinen Mini-Abenteuern. Zum Beispiel habe ich mir letztens, bevor ich mit meinen Sachen losgelegt habe, frische Pfefferminze von meinem Balkon abgeschnitten und daran gerochen und mir daraus morgens Tee gemacht. Und dann habe ich mich mit meiner Decke, meiner Wärmflasche und meinem Tee auf den Balkon gesetzt und meinen Tee in aller Ruhe getrunken. Und das heißt, ich habe daran gerochen, ich habe die Wärme in meinen Händen gespürt und ich habe den Tee geschmeckt. Ja, und das alleine ist schon ein kleines Mini-Abenteuer. Und benutze außerdem bewusst in dieser Zeit deine Sinne, also sprich riechen, schmecken, hören, sehen und fühlen. Ja, und ein anderes Mini-Abenteuer war zum Beispiel, dass ich beim Spazierengehen eine Butterblume ausgebuddelt habe und zu Hause wieder eingepflanzt habe. Und jetzt kann ich mich jeden Tag darauf freuen, wenn ich sie sehe. Was habe ich noch gemacht? Ich habe zum Beispiel ein andermal mein Frühstück einfach vorbereitet und bin damit in den Park gegangen und habe es dort gegessen. Oder ich habe Hula Hoop ausprobiert und es hat mir mega Spaß gemacht, obwohl es nicht gleich geklappt hat. Das Ganze könntest du beim nächsten Mal auch einfach mit Musik machen oder draußen im Park. Versuch einfach jedes Mal einen anderen Ort zu wählen. Trink deinen Tee also nicht immer an derselben Stelle und geh nicht immer den gleichen Weg spazieren. Abenteuer bedeutet, Dinge anders zu machen. Und natürlich kannst du deine kleinen Abenteuer mit der Zeit wiederholen. Und ich werde dir hier unten auch in der Liste noch mal reinschreiben, was es noch was für weitere Möglichkeiten es noch gibt. Aber ja, du könntest zum Beispiel auch eine kleine Pflanze umtopfen oder du könntest einfach ein Mini-Bild malen und dein Mini-Bild kann auch aus 1000 Punkten oder aus Strichen oder aus sonst irgendwas bestehen. Fühl währenddessen in dich rein und beobachte dich dabei. Das ist total wichtig, dass du dir ein Vorher-Nachher-Bewusstsein aufbaust und wie du danach in den Tag startest. Und beobachte auch, wie du in deinen Morgen startest, wenn du in der Früh daran denkst. Und nochmal, es geht nicht darum, dass du dich zu irgendeinem Mini-Abenteuer zwingst. Wenn du mal an einem Tag keine Lust hast, dann machst du es einfach nicht. Es geht auch nicht darum, das täglich zu machen. Aber wenn du in dir spürst, dass es dich in die Freude bringen könnte und dein Kopf Nein sagt, dann mach's. Das Wichtigste dabei, es geht nie darum, etwas gut zu machen. An alle Perfektionisten da draußen, habt nicht den Anspruch. Es geht darum, im Moment zu sein und es zu genießen. Und genau dadurch wirst du auch zu immer mehr Ideen kommen. So, und jetzt bin ich super gespannt. Was war denn dein erstes Mini-Abenteuer, an das du gerade denken musstest? Oder welches möchtest du vielleicht direkt mal ausprobieren? Oder hast du vielleicht schon ausprobiert? Schreib's mir in die Kommentare und schreib mir auch, wie du dich danach gefühlt hast. Ja, und ich hoffe, dass dich dieses Video ein bisschen daran erinnern konnte, dass die kleinen Dinge oft die sind, die unser Leben einfach am schönsten machen. Und dass wir nicht erst auf den nächsten Urlaub oder das nächste große Ereignis warten müssen, um uns lebendig zu fühlen. Ja, und wenn dir mein Video gefallen hat, dann lass mir gerne einen Daumen hoch da und abonniere meinen Kanal.